Herbstlied Herz, nun so alt und noch immer nicht klug, Hoffst du von Tagen zu Tagen, Was dir der blühende Frühling nicht trug, Werde der Herbst dir noch tragen. Läßt doch der spielende Wind nicht vom Strauch, Immer zu schmeicheln, zu kosen. Rosen entfaltet am Morgen sein Hauch, Abends verstreut er die Rosen. Läßt doch der spielende Wind nicht vom Strauch, Bis er ihn völlig gelichtet. Alles, o Herz, ist ein Wind und ein Hauch, Was wir geliebt und gedichtet. Dieses Herbstlied setzt, wie so viele andere auch, Jahreszeiten den Lebensphasen gegenüber. Herz, nun so alt und noch immer nicht klug. Der Besitzer dieses Herzens ist mit dem Alter wohl klug geworden, Kann aber nichts daran ändern, Daß es das eigene Herz nicht ist. Hoffst du von Tagen zu Tagen, Was dir der blühende Frühling nicht trug, Werde der Herbst dir noch tragen. Was sich auch immer im Lebensfrühling des Sprechers nicht eingestellt hat, Der Sprecher kann nicht anders als weiter darauf hoffen Und gibt seinem Herzen die Schuld dafür. Es scheint ein besonders unsinniges Hoffen zu sein, Wenn es sich auf Erstrebtes bezieht, Das sich doch wohl nur in jungen Jahren einstellt, Und wofür es irgendwann nun mal zu spät ist. Läßt doch der spielende Wind nicht vom Strauch Immer zu schmeicheln und kosen. Es wird so getan, Als wäre das beständige Wehen des Windes durch den Strauch Eine geeignete Rechtfertigung für weiteres Hoffen. Wenn der Strauch immer vom Wind berührt sein kann, Kann ein Mensch auch immer vom Hoffen getrieben sein. Rosen entfaltet am Morgen sein Hauch, Abends verstreut er die Rosen. Hier wird also zugegeben, Daß der Wind morgens und abends jeweils ganz anders auf die Rosen wirkt. Morgens verteilt er ihren Duft, Abends bläst er die Blüten nieder. Der Morgen und der Abend sind hier auch Entsprechungen zu Frühling und Herbst und Jugend und Alter. Das, was am Morgen, im Frühling, Also in der Jugend belebend ist, Ist abends, im Herbst, im Alter verzehrend. Die Leidenschaften, die noch an einem Rühren mögen Und die Hoffnungen, die sich auf diese beziehen, Steigern nicht mehr die Lebensenergie, Sondern zehren sie im Gegenteil auf. Läßt doch der spielende Wind nicht vom Strauch, Bis er ihn völlig gelichtet. Der Wind der Leidenschaften und der Hoffnung Läßt also ein lebloses, kahles Gerippe zurück. Alles, o Herz, ist ein Wind und ein Hauch, Was wir geliebt und gedichtet. Im letzten Moment wird das Bild verschoben. Der Wind ist nicht mehr Bild für antreibende Leidenschaften Und der Rosenhauch steht nicht mehr Für erweckte jugendliche Lebensenergie. Beides steht jetzt für Nichtigkeit und Vergänglichkeit, Einmal von all dessen, was man liebte, Und auch von allem künstlerischen Schaffen. Das Herz soll also mit dem Gedanken beschwichtigt werden, Daß nicht nur unerfüllbares Begehren sinnlos ist, Sondern auch nichts von dem, Was in der Vergangenheit Begehren befriedigt hat Oder hätte, bestehen bleibt. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020